In 3, 2, 1, let's go! Welcome to the E-Commerce Dudes Podcast. It's gonna be awesome! This is gonna be so awesome! Made for you from the fabulous Berlin City. Ich bin ein Berliner. Listen to the future of e-commerce. I love the sound of that. Artificial intelligence. This is the future? Latest tech trends. So dope. And deep business insights. It's everything I need. And now, welcome your hosts, Daniel Hernke and Tim Shestag. So, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe der E-Commerce Dudes. Mein Name ist Daniel Hünke. Es ist Dienstag, der 9. September und natürlich auch heute wieder mit dabei the one and only, der hopefully irgendwann mal Vater einer oder eines Eurofighter-Piloten nach dem letzten Wochenende. Ja, die Latte ist gesetzt, ne? Tim. Ja, wir waren am Wochenende bei dem wundervollen Wetter in Berlin tatsächlich mal in Gatow, wo es quasi ein riesengroßes Fest gab. Mit THW, Luftwaffe, DLRG, alles war dort, hat ausgestellt und man konnte wahnsinnig viel machen, war schön. Da ist das ein oder andere Foto auch entstanden von meinem Sohn, aber ich glaube, ich weiß nicht, ob das was ist. Ja, ich weiß es nicht. Ich hoffe nicht, dass er dahin muss, beziehungsweise wir in solche Zeiten gelangen werden. Aber gut, Ich würde mich eher schöneren Themen widmen, ehrlich gesagt, Daniel, als über Krieg und Militär zu reden. So wollte ich überhaupt nicht anfangen. Das sollte eher Du hast damit angefangen. Nein. Also für mich ist ja so Eurofighter-Pilot ist ja, ich hätte jetzt gerade fast gesagt Feuerwehrmann auf Steroiden, aber das kann man auch sehr falsch verstehen, ne? Lassen wir das Thema für heute. Lassen wir das Thema, nein. Kommen wir zu den Sonnenseiten des Lebens. Ja, E-Commerce. Deutschland ist im Viertelfinale der Basketball-Europameisterschaft. Ja, das ist erstmal die Sonnenseite. Morgen gegen Slowenien tatsächlich. Also auf Magenta Sport oder auf 20 Uhr. RTL. 20 Uhr unterstützen. Und jetzt widmen wir uns abseits von, was habe ich eigentlich am Wochenende mit meiner Familie gemacht und wie steht es um die deutsche Basketball-Nationalmannschaft hin zum eigentlichen E-Commerce-Thema oder allgemein Tech-Themen, die wir diese Woche mitgenommen haben. Und da haben wir auch wieder, ich würde sagen, größtenteils mal wieder das Thema AI, KI aufgegriffen. Oh Wunder, oh Wunder. Oh Wunder, oh Wunder. Und wir fangen erstmal an mit einem der, ja, ich würde sagen, durchaus führenden Softwarelösungen rund um das Thema AI, auch wenn es ein harter, erbitterter Kampf ist gegen OpenAI. Aber Google, es gibt im Hause Google Neuigkeiten. Ich glaube, die haben kräftig die Sektkorken knallen lassen. Aber sowas Tage. Also was da mal wieder entschieden worden ist. Aber Daniel, hol uns doch mal kurz ab. Um was geht es eigentlich dort? Warum haben in Kalifornien höchstwahrscheinlich, beziehungsweise jeder Google-Mitarbeiter hat vermutlich ein bisschen die Sektkorken knallen lassen. Was ist der Hintergrund? Ja, ich muss dazu direkt mal in Anführungsstrichen ausholen. Ich weiß gar nicht, ob der Sundar Pichai, der CEO von Google, ob der ausschließlich die Sektkorken hat knallen lassen. Mit Sicherheit auch, aber das muss ja doppelt gewesen sein. So nach dem Motto, okay, auf der einen Seite sind wir zwar immer noch ein nachweisliches Monopol im Suchbereich, aber wir müssen unseren Chrome-Browser nicht verkaufen. Und auf der anderen Seite habe ich eine, in Anführungsstrichen, Einladung ins Weiße Haus, die man nicht ablehnen kann und muss zu so einem bekackten Dinner mit Donald Trump. Da hat bestimmt, einige Leute haben bestimmt von euch auch ein paar Ausschnitte davon gesehen. Ach, das war der Wahnsinn. Ist das peinlich? Oh, und was ist, also jetzt, ich weiß nicht, ob man es, ich sag's. Was ist denn bitte Mark Zuckerberg für ein, nee, ich sag's jetzt nicht laut, aber was ist das denn für ein Popo-Lecker, ey? Der Typ ist ja in den Präsidenten-Popo reingekrochen bis zum geht nicht mehr. Das war ja, also eine ganz eklige Show. Gefühlt jeder. Also jeder musste mal, weil man gemerkt hat, so bekommt man Trump um den Finger gewickelt, so ein bisschen, ne? Letztendlich jeder hat gesagt, hey Trump, danke für die Einladung, Ihre Politik hat uns vorangebracht, ganz egal ob ein Tim Cook, ein Mark Zuckerberg, CEO von Oracle, wer auch immer alles dort präsent war. Und das Gleiche auch nochmal auf die Frage von Trump, hey, wie viel habt ihr wie viel investiert ihr über die nächsten Jahre in die USA. So eine Art Wegbieten, was denn da war. 200 Milliarden. Oh, super, super. Also das war unfassbar. Wer es noch nicht gesehen hat, es gibt zahlreiche Ausschnitte auf Instagram, YouTube und Co. Gerne mal angucken. Ist ein bisschen unangenehm, aber da muss man durch. Ja, man kann durchaus schmunzeln hier und da über die Aussagen. Und ich glaube,
jeder weiß von uns, dass nicht jeder der dort Anwesenden auch hinter dem steht, was sie dort gesagt haben, aber sie wissen, sie Meinst du müssen Bill es Gates machen. zum Beispiel? Also Bill Gates saß mit drin, ich Ja. glaube nicht, dass deren Weltansicht kompatibel ist mit der von Trump. Aber auf der anderen Seite, wir wollen ja hier auch nicht zum Politik-Podcast werden, ne? Nee, aber es oder ist ich, ja, es hat was mit Technologie zu tun, ja, es hat was ja, mit KI zu tun mit Sicherheit und die Anbieter wissen durchaus, was sie einem Trump geben müssen, damit er wiederum seine Karten offenlegt und ihnen was zur Verfügung stellt. Eine Hand wäscht die du saßt andere. nicht beim Fritz im Kanzleramt, das muss man auch Ja, sagen, ne? Elon Musk war nicht Teil des Spektakels. Da gibt es unterschiedliche Spekulationen, wieso, weshalb, warum. Ja, aber es war durchaus interessant, mal ein paar Minuten davon zu betrachten, was da eigentlich abgeht. Also kann man sich eigentlich Also kaum vorstellen. deswegen glaube ich nicht, dass so ein Sundar Pichai, der CEO von Google, der sitzt auf der einen Seite dann so, yes, wir können Chrome behalten und müssen nur ein paar Daten rausgeben, und da kommen wir gleich nochmal zu. Sind eigentlich mit einem hammerhart kleinen blauen Auge davon gekommen. Und auf der anderen Seite, oh nee, ich muss ins Weiße Haus, ich muss diesen blöden Dinner. Also so ist es in meiner persönlichen Vorstellung, ne? Dass das ungefähr so abgelaufen sein muss. Aber ja, kommen wir mal zu den Sektkorkenknallereien. Das Berichte. Thema ist, ne, wie jetzt gerade schon gesagt, dass der Chrome-Browser nicht abgegeben werden muss. Also das großzügige Angebot von zum Beispiel Perplexity und Co. War ehrlich gesagt auch so ein bisschen erwartungsgemäß, wird nicht zum Tragen kommen. Google muss nur eine ganze Reihe an, sag ich mal, Insights an die Mitbewerber rausgeben. Da kommen wir aber gleich nochmal zu, denn innerhalb dieses Prozesses sind ja unfassbar viele, jetzt gerade auch zum Ende hin, sind ja unglaublich viele Details rausgekommen, auch so im Sinne von, wie zum Beispiel, wie viel Geld Apple Google zahlt. Ne? Wie viel Google, Apple zahlt so rum, dass Google die Standardsuche im iPhone und so weiter und so fort ist. Ne? Was ich auch ganz spannend fand, das war ein neues Ding, also wenn man sich jetzt mal so die Marketing-Aussagen im Google-Universum anguckt, so von wegen, ja, der AI-Mode und Co., das verteilt ungefähr genauso viele Webseitenbesucher auf die Webseiten und ist alles toll und alles super. Und im Rahmen des Prozesses wurde im Grunde das Internet ist in seiner jetzigen Form gescheitert, Aussage getroffen aus dem Hause Google, und dass sich das gesamte Monetarisierungsumfeld im Internet muss sich ändern, weil das funktioniert nicht mehr. Also wirklich komplett konträr, wo man, glaube ich, nicht nur eine eigene Folge zu machen könnte, mit was das jetzt bedeuten könnte, sondern eine eigene Podcast-Reihe wahrscheinlich. So tiefgreifend könnte man da sich reindenken. Da wollen wir heute gar nicht drauf eingehen, sondern es geht eher darum, dass im Rahmen dieses Prozesses und des jetzt Prozessendes sozusagen auch rausgekommen ist, dass wir haben uns ja immer gefragt, sag mal, was ist mit Apple los? Ne? So KI-technisch. Was machen die da eigentlich die ganze Zeit? Und so weiter und so fort. Und anscheinend war eben das Ende dieses Prozesses ein ganz, ganz entscheidender Punkt, denn so wie es aussieht, hat Apple gesagt oder für sich eingestanden, ja, wir können keine Modelle in dieser Tiefe wie ein OpenAI oder Google bauen. Also nehmen wir sie doch einfach lieber. Und das war jetzt eben auch Teil dessen, dass jetzt geleakt wurde, dass praktisch Apple sich bei Google in Anführungsstrichen ein auf Gemini basierendes LLM-Modell kaufen wird, einkaufen wird, besser gesagt. Das soll die neue Basis für Siri werden, die 2026 ausgerollt wird. Und das nennt sich das World Knowledge System, glaube ich, so war das Ding benannt. Der Unterschied hier ist, es wird nicht einfach Gemini werden, sondern Apple kauft sich sozusagen auch die Basis oder kauft sich ein in der Basis für Gemini, packt das auf seine eigenen Server und modifiziert das so, wie es für richtig hält. Und damit werden wir, das ist nämlich ein ganz spannender Fakt, damit werden wir neben ChatGPT, Search, neben Perplexity, neben Google, und mal gucken, was bei Google jetzt noch alles kommen wird. So, also jetzt, wo sie den Chrome-Browser nicht abgeben müssen, kommt jetzt die Gemini-Integration, dass das so Comet-ähnlich sein wird. Ja, das ist so etc. Werden wir mit ziemlicher Sicherheit, Stand heute, werden wir 2026 ein Siri bekommen, ein neues Siri bekommen auf allen Apple-Geräten, was so ein bisschen in der Beschreibung an ein
Perplexity, an ein ChatGPT Search aktuell, also eine Such- oder Antwortmaschine mit Zugriff aufs Internet, um mir meine Fragen, die ich rund um die Welt habe. Was ist das Spannende daran? Was ist der Unterschied daran? Wir kennen ja alle, wie Apple tickt. Ne? Sie könnten ja einfach sagen, naja, jeder kann sich ja seine LLM auf seinem iPhone selber aussuchen. Das ist bisher nicht passiert und wird wahrscheinlich auch nie passieren. Jedenfalls nicht absehbar. Sondern wir werden im Grunde auf den Abermillionen, Milliarden Geräten, oder Millionen, die da Apple draußen hat, eine in Anführungsstrichen weitere Suchmaschine im Handy, im MacBook, auf dem iPad und so weiter und so fort etablieren. Und das ist natürlich, wenn wir das weiterdenken, ist auch der Unterschied zu einem Perplexity zum Beispiel. Ne? Perplexity muss man kennen, man muss es sich runterladen und so weiter und so fort. Auf meinem iPhone habe ich es dann einfach drauf. Also hier sind wir wieder so beim Thema Zugänglichkeit und so weiter und so fort. Und das macht es natürlich dann auch mit dem Hintergrund, was wir heute ja schon haben, das gerade auch zum Thema Produktrecherche. Natürlich, wir wissen, dass auch heute schon sehr viel ChatGPT und Co. für Produktrecherche genutzt wird. Hier möchte ich ganz klar die Abgrenzung treffen zwischen Produktrecherche und Suchmaschine. Also nur weil ChatGPT nicht der Traffic-Lieferant ist, heißt es nicht, dass die Leute sich nicht vorher über gewisse Sachen dort informiert haben. Also Produkt Research and Traffic Source sind für mich zwei verschiedene Sachen. Und ja, das kommt einfach nächstes Jahr ein neuer hinzu, und zwar kein kleiner, weil eben ja die Zugänglichkeit wird einfach da sein. Und das ist in Anführungsstrichen einfach mal so nebenbei aus dem Ende dieses Prozesses, wo ja durchaus echt viel in der Waage hing, rausgekommen. Und das macht diese gesamte Welt, in der wir über Tracking, Optimierung und so weiter und so fort ja seitdem wir in dieser Branche irgendwie tätig sind, ja sprechen, macht es das noch mal komplizierter, weil wir eben in Zukunft jetzt endgültig nicht mehr nur über Google sprechen. Machen wir heute ja eigentlich auch schon nicht mehr, sondern eben über mehr Plattformen, und es werden anscheinend nicht weniger. Es werden halt, ne, es kommt halt so ein Ding mit Apple plötzlich in die Ecke. Und das Lustige ist, man zweifelt ja da auch gar nicht daran, dass das Ding gar nicht so schlecht sein wird, weil man ja weiß, dass Google dahinter steht. Ne? So, also von daher, das ist schon ganz spannend, was da gerade passiert, was da rausgekommen ist. Und hätte natürlich dann oder wird signifikante Einflüsse haben auf, wie Produktresearch aussehen wird, wie Sichtbarkeit aussehen wird und so weiter und so fort. Ja, also ich bin schon echt gespannt, wie das kommen wird. Also im Grunde, ich meine, guck mal, wir hier im Podcast, Tim, und auch privat, wie oft wir darüber gesprochen haben, ne? Wie scheiße ist bitte Siri? Ne? Was für eine vertane Chance ist das eigentlich? Ne? So ein prominenter Stellplatz sozusagen. Und da kommt einfach, das ist einfach Müll, das Ding, Stand heute so, ne? Und ja, anscheinend ändert sich jetzt, weil eben Google da einspringt und die Foundation dafür liefert. Ja, ich finde es auch Und ja, bin gespannt. schwer zu erklären. Also zwei Sachen dazu. Zum einen interessant, dass Apple es scheinbar einfach nicht hinbekommt, in irgendeiner Art und Weise in puncto KI Fuß zu fassen. Also wir reden nicht mal von irgendwo die Führung übernehmen in diesem Bereich, sondern generell Fuß zu Ja, fassen. Da eine ist eigene scheinbar gar Foundation nichts. zu schaffen, ne? Exakt. Also man kann sagen, vor einigen Jahren, ja, oder mehreren Jahren war das schon durchaus beeindruckend mit Siri. Da konntest du dann per Voice deinen Timer stellen oder so. Ne? Das war schon damals cool. Mittlerweile hat sich das allerdings überhaupt nicht weiterentwickelt über die letzten Jahre. Mittlerweile fast eine Dekade oder so, würde ich sagen, wo man sagen könnte, das ist nichts mehr Dolles. Ja. Nee. Gleiches gilt natürlich auch für das ganze Thema Amazon Echo und Co. Und da muss man sagen, hat Amazon auch transparent kommuniziert, das ist gar nicht so trivial, das Ganze umzustellen mit einem Large Language Model und dass du quasi dich normal unterhalten kannst mit deinem Echo. Und scheinbar ist das Gleiche auch, oder gilt das Gleiche auch für ein Siri. Ne? Nichtsdestotrotz muss man sagen, Unwahrscheinlich. wie lange sitzt man da schon dran? Wie lange hat man schon erhofft, dass sich das ganze Thema mal endlich erweitert und optimieren lässt? Und Stand jetzt 2025 sieht es so aus, als ob immer noch nichts kommt. Eventuell mal irgendwo in 2026, aber wir wissen auch, wenn man mal die letzten
Monate und Jahre Revue passieren lässt. Gerade das Thema KI, da hat Apple schon hier und da etwas nach hinten verschoben, ja, und gesagt, okay, das kommt, und dann ist es doch nicht gekommen oder nur mit deutlich abgespeckterer Version. Und jetzt mal gucken, ob daraus was wird. Also selbst mit der Google-Hilfe, bin ich doch nicht ganz überzeugt davon. Das ist sehr wahrscheinlicher, aber ich finde es auch krass, oder was heißt krass, aber es ist ja auch wirklich interessant zu sehen, dass Apple sich eingesteht, okay, das können wir einfach nicht. Das können wir nicht, das bekommen wir nicht hin. Wir sind auf die Unterstützung externer Leute angewiesen. Das wertvollste Unternehmen der Welt, ne? Genau, wir haben quasi das Device, welches in den Händen der Nutzer liegt, ja, und verschaffen euch den Zugriff darauf, ja. Aber selbstständig können wir das nicht. Ja, und es macht auch nicht den Anschein, als würde das irgendwann kommen. Ist jetzt auch nicht überraschend, ne? Man munkelt ja über die letzten Monate auch bezüglich Perplexity-Akquisition, ob die mal erworben Die ist werden vom soll. Tisch jetzt. Die ist quasi jetzt vom Tisch, wenn man sagt, gut, Genau. dadurch, dass dieses Machen wir jetzt mit Google. Urteil jetzt gefällt ist, können wir das weiterhin mit Google nutzen. Aber ich hätte auch trotz des Urteils erwartet, Mensch, eventuell holt man sich dieses Know-how oder dieses Produkt Perplexity ins Haus, baut darauf was und ist eventuell nicht angewiesen auf Google. Aber man muss natürlich transparent sagen, Google ist einem Perplexity immer noch deutlich überlegen. Ja, also immer noch im Puncto Datenschätze, was sie alles haben, ja, im Produkt. Auch wenn Auf jeden Perplexity mit Sicherheit eine der ersten ist seit Dekaden, die einem Google mittlerweile das Wasser reichen können, so annähernd zumindest. Technisch meinst du, ne? Genau, also generell auch von der Nutzung und auch von den Anwendern mit Sicherheit nicht mal annähernd das, was ein Google monatlich leistet und Ja, das ist von den klar, ja. Nutzern, aber Perplexity ist wenigstens mal im Gespräch. Ja, das erste Mal, dass ein Produkt im Gespräch ist, im Puncto Suchmaschinenmarkt, ja, auch wenn es da mit Sicherheit andere Konkurrenten gibt, sei es ein DuckDuckGo, sei es ein Ecosia und Co., aber Perplexity ist da doch nochmal von der Bewertung her im Vergleich deutlich wertvoller und wahrscheinlich so eine der relevantesten Antwortmaschinen aktuell auf dem Markt. Ja, und dementsprechend auch zum anderen Thema nochmal, was man ja auch sagen muss, absoluter Gewinn für Google, ne, Chrome nicht abspalten zu müssen, nicht verkaufen zu müssen, das wäre mal ein mächtiger Schritt gewesen. Das wär krass das wäre gewesen, ein ja. kräftiges Urteil gewesen. Ich glaube, da hat man sich als Richter oder Richterin auch nicht getraut. Ja, das wäre nämlich ein gewaltiger Einschnitt gewesen. Was natürlich aber auch bleibt, ist die Aussage, dass Google weiterhin ein Monopol ist. Ja, also der Kampf ist nicht zu Ende. Die Entscheidung steht weiterhin. Inwiefern das dann Auswirkungen haben wird, das wird man in den kommenden Wochen und Monaten betrachten müssen. Und gleichzeitig auch gut, dass man eingesehen hat, Mensch, Google hat so einen wahnsinnigen Vorsprung in puncto Daten, ja, und dass man nun zumindest das Urteil oder innerhalb des Urteils auch verkündet hat, ihr müsst gewisse Daten von eurem Suchindex mit anderen teilen, damit die auch diese Möglichkeit haben, an euch ranzukommen oder auch ähnlich gute Produkte zu bauen, damit man einfach diesen Wettbewerb etwas steigert. Das ist wahrscheinlich für Google, ja, ungünstig, aber ich glaube, das ist für Was die sind kein das denn für Beinbruch. Daten? Und meinst du, das ist irgendwie, das bringt was? Also jetzt ist es eine sehr allgemeingültige Aussage und vielleicht auch etwas läppisch formuliert, aber jetzt mal deine Meinung dazu. Meinst du, das setzt andere Unternehmen eher in die Position, jetzt zu sagen, ja, okay, jetzt haben wir die Daten, jetzt können wir Gas geben, jetzt holen wir auf? Weil, also ich weiß nicht, also sowas wie so ein One-Time-Access zu einem Snapshot des Google Search Index. Ja, okay, gut. Ja, du musst halt gewisse Nutzerdaten teilen, also dein Google muss gewisse Nutzerdaten teilen und Daten vom Suchindex. Was genau, sei mal dahingestellt, es wird mit Sicherheit dazu verhelfen, DuckDuckGo, Perplexity und Co. ihre Suche etwas zu optimieren, ja, mit Sicherheit. Aber ich glaube nicht, dass es ein Google ins Wanken bringt. Ja, das ist ganz klar. Ja, es ist dennoch eine extrem gute Suchmaschine, die Daten sammeln kann von unterschiedlichsten Systemen. Chrome hatten wir gerade erwähnt, aber auch zahlreiche andere angrenzende Systeme oder Softwarelösungen, die einem Google Daten liefern. Und mit Sicherheit wird das Perplexity Code besser machen. Aber es wird, wie gesagt, ein Google nicht ins Wanken bringen. Und deswegen gehe ich stark davon aus, dass die Sektkorken
mehrmals geknallt haben in Mountain View, als dieses Urteil verkündet worden ist. Und man eben Chrome, weil das ist, glaube ich, wirklich ein wahnsinnig relevanter Das Datentreiber. ist die Datenkrake Nummer 1, ne? Exakt. Man darf ja nicht Und vergessen, also nur für, ne? Eine Webseite muss nicht zwangsläufig Google Analytics als Tag integriert haben. Es reicht schon aus, wenn die Leute Chrome nutzen. exakt. Exakt, das ist es nämlich. Und wie gesagt, mit Sicherheit werden die Suchmaschinen drumherum besser aufgrund der Entscheidung, dass nun Daten geteilt werden müssen, Nutzerdaten als auch Suchindexdaten. Aber wie gesagt, das ist überhaupt kein Problem für Google, das zu steuern. Ja, man würde natürlich mit Sicherheit auch gerne diese Daten für sich behalten. Ja, Aber klar, logisch. ja, jetzt kommt da natürlich ein Komet von Perplexity mit dem Browser. Du sagst auch, du nutzt das aktuell als Hauptbrowser für dich und gleichzeitig kann es nicht mehr lange dauern, bis Chrome dieses Feature ebenfalls integriert hat. Bestimmt, Und ja. dann besteht für viele Nutzer gar nicht mehr oder ist es gar nicht mehr notwendig, den Browser wechseln zu müssen. Beziehungsweise möchte man sich einfach Chrome weiter nutzen, weil man sich daran gewöhnt hat. Also da sehe ich auch keinen großen Shift. Ja, jetzt hat Perplexity vielleicht einmal ein bisschen Momentum, nutzt das, dass eben aktuell noch einige den Comet-Browser nutzen, sammelt darüber Daten. Aber ob das sich in der Zukunft weiter ausweiten lässt, das wage ich zu bezweifeln aktuell. Das ist wohl wahr. Naja, mal gucken, was Apple jetzt draus macht. Im Grunde, also sie bekommen ja jetzt die übelste Starthilfe für die KI-Offensive. Und anscheinend war es wirklich so, dass es einfach an diesem Urteil hing. Also einfach ist gut, ne? Weil das war ja auch zentral Stein des Anstoßes in Sachen Monopolstellung, ne? Dass Google praktisch die Standardsuchmaschine auf allen Apple-Geräten ist, weil ich glaube, es waren fast 30 Milliarden Dollar, die Google dort einem Apple überweist, um das zu machen. Muss man auch sehen, wie lukrativ so ein Geschäft ist, ne? Also wenn man nur um mal das, ne, da verdienen beide noch Geld dran. Also das darf man auch nicht vergessen. So. Ja. Es ist auch die Frage, das ist überhaupt noch nicht zu sehen, ne? Aber ja, das wird ein LLM von Google, was auf Apple-eigenen Servern betrieben wird. Aber es gibt ja bereits erste, ich sag mal, Unkenrufe, wie viel, nicht ob, sondern wie viel Daten auch ein Google aus der Nummer rauszieht. Mhm. Ne? Also wie viel werden die bekommen? Und die Frage muss sich jetzt auch um Apple gefallen. Die haben ja mal auf so scheinheilig getan, so von wegen hier Data Security und bla bla bla. Also sag ich mal, dieses Marketing-Statement mit einem auf Google basierenden Siri, ja, das hält auch nicht mehr ganz so stand, so, ne? Aber es interessiert wahrscheinlich auch keine Sau. Ich glaube einfach, dass also Convenience gewinnt immer, ne? Und wenn das Ding convenient eingebaut ist, guckt ihr an diese Nutzerzahlen von ChatGPT sprechen Bände, da ist, was hat Sam Altman letztens wieder irgendwo rausgehauen, ne? Ich meine, die können die Chats lesen. So, ne? Und die meinten, die Leute vertrauen ChatGPT zu viel an. Absolut. Das ist, also von daher glaube ich immer, dass Convenience siegt und das ganze Thema Datenschutz und so ist da eher zweitrangig, auch dann auf einem Apple-Device. Von daher, das wird spannend werden, wie das dann in Zukunft wirklich aussehen wird, und nachvollziehen kann. Ne? Aber ja, jetzt müssen sie erst mal liefern. Aber vielleicht vielleicht springen wir mal in die News der Woche und bleiben aber eigentlich auch gleich bei Google, denn das passt gerade thematisch so gut, oder? Genau, lasst uns gerne bei Google bleiben, wobei man auch sagen muss, die nächsten 2, 3 Themen beinhalten alle etwas Google-lastiges. Dementsprechend lasst uns gerne beginnen. Wir hatten letzte Woche, meine ich, schon darüber berichtet, dass 180 neue Länder Genau. oder in 180 neuen Ländern der AI-Modus ausgerollt werden soll. Das ist quasi geschehen. Jetzt ist es allerdings immer noch so, dass Europa davon ausgeklammert ist, respektive die EU in dem Zuge oder größtenteils zumindest noch. Jetzt kam zum Vorschein, beziehungsweise wurde verkündet, dass es nun nicht nur den AI-Mode in Englisch geben soll, sondern nun auch in weiteren Sprachen dieser AI-Mode zur Verfügung stehen soll. Das war sowieso geplant, das ist sowieso auch logisch, weil ein Deutscher oder eine deutsche Person perspektivisch nicht unbedingt englische Antworten haben möchte. Und so geht das vermutlich auch in vielen Ländern und soll der Fall sein, weil es tatsächlich auch noch Länder geben soll, die sogar schlechteres Englisch als wir sprechen in Deutschland. Und dementsprechend erwartet man lokale Suchergebnisse
mit lokaler Sprache statt ein globaler AI-Mode in Englisch. Aber wie gesagt, das war sowieso eine Frage der Zeit. Nun ist es soweit, dass es in weiteren Sprachen ausgerollt worden ist. Und es ist, Lustigerweise nicht die Obvious-Sprachen. Also es ist kein Spanisch, es ist kein Französisch oder sowas, ne? So auch nicht Deutsch, sondern es ist Hindi, Indonesisch, Japanisch, Koreanisch und Brasilianisch-Portugiesisch. Also es ist auf jeden Fall auch mal eine Aussage, wo man aktuell den Fokus drauf setzt, um dort eine Penetration des AI-Modes hinzubekommen. wäre mal interessant, wieso das so ist. Ne? Also wieso entscheidet man sich jetzt Ja, für gut. diese Sprachen? Und ist das, Gut, sind das in Indien Testmärkte? in Indien war ja der AI-Mode die ganze Zeit, der ist ja nicht neu, sondern der war jetzt ja schon praktisch kurz nach US-Launch mit verfügbar, dass man da Genau. Hindi sozusagen mitnutzt, okay, cool. Und der Rest, ja gut, kann man das natürlich nur vermuten, ne? Aber vielleicht ja Testmärkte, um einfach mal zu gucken, wie sich sozusagen das Ding dann in einem anderssprachigen Umfeld schlägt. Ich finde ja eine andere News fast noch, also ich finde das da interessant, dass endlich mal nicht nur Englisch, ne, sondern man hat jetzt angefangen, einfach was in anderen Sprachen zu machen. Ich finde ja eine andere News sehr viel spannender. Und zwar Logan Kilpatrick hat auf X, Logan Kilpatrick ist der KI-Produktmanager bei Google, also ist jetzt keine kleine Nummer. Und der hat auf einen Thread bei X geantwortet, wo die Frage im Raum stand, wann denn der AI-Mode, warum der denn nicht Standard ist. Also die Standardsuche ist, weil auch heute ist es ja noch so, auch in den USA, wir haben es ja noch nicht. Wir sehen erste Tests, haben wir letzte Woche darüber berichtet in der EU. Ne? Aber wenn ich in den USA was in die Suche eintippe, dann kriege ich erstmal die in Anführungsstrichen normale Ergebnisseite, klicke dann auf den AI-Mode und bin sozusagen in dem Fenster drin. Und die Frage war jetzt, warum das denn so ist, warum das denn nicht Standard ist. Und dieser Produktmanager hat von Google darauf geantwortet, bald. So, ist jetzt natürlich kein offizielles Statement eines Unternehmens, aber ich kann mir nicht vorstellen, dass jemand in so einer Position einfach leichtfertig so an einem Samstagabend mit vielleicht ein paar dir zu viel Intus so eine Info einfach so rausknallt. Auch wenn man jetzt auf google.com/AI geht, da war vorher eine Infoseite gewesen, da landet man jetzt im AI-Mode. Also es geht immer mehr in diese Richtung praktisch, dass der AI-Mode, oder es ist nicht mal die Zeichen mehren sich, sondern einfach die Stimmen und Aussagen aus dem Unternehmen, aus dem Konzern mehren sich immer mehr, dass der Google AI-Mode keine Randerscheinung sein wird, sondern das wird der zukünftige Standard sein. Und wann Zukunft ist jetzt die neueste Aussage bald. Also von daher, da gehört noch ein bisschen mehr dazu. Überhaupt mal ein Start in der EU für uns jetzt, ne? Ein Start in den Landessprachen. Deutsch, Französisch, Italienisch, Spanisch. Das ist, glaube ich, auch für jeden relevant. Aber man hat so das Gefühl, das kann alles gerade gar nicht mehr so lange dauern. So wirkt es jedenfalls aktuell gerade. Und das hat auf jeden Fall Impact. Auf jeden Fall. Ja, wohlgemerkt, dieses ganze Thema Google.com/AI funktioniert natürlich noch nicht in Deutschland. Also da Ja. wirst du noch nicht korrekt weitergeleitet. Aber es ist sowieso eine Frage der Zeit gewesen. Es ergibt ja auch einfach komplett Sinn, dass du weg von den, man möchte es jetzt einfach so mal plakativ bezeichnen, stupiden Produkt- oder Suchergebnissen kommst, ja, hin zu einem Suchergebnis mit einem Dialog, wo du Rückfragen stellen kannst, wo Absolut, ja. eine Memory-Datenbank oder wie man auch immer dazu sagen möchte, hintersteckt, dass du quasi Google sich merkt, worüber hast du gerade gesprochen, worüber schreibst du gerade, was sind deine Fragen und darauf basierend Rückfragen stellen kannst, statt einfach jedes Mal eine neue Suche zu starten und du das gar nicht mehr in Relation zu dem, was du vorher geschrieben hast oder vorher gefragt hast, stellen kannst, sondern jedes Mal quasi ein Reset-Knopf gedrückt wird in der Form. Jetzt ist das natürlich aber eine gewaltige Umstellung. Ich kann mir durchaus vorstellen, dass es aktuell auch automatisch schon möglich wäre, für Google zu sagen, hey, wir stellen das sofort um. Aber ein Nutzer muss sich auch erstmal daran gewöhnen, ja. Und das ganze Geschäft dahinter auf Seiten von Google muss sich erstmal daran gewöhnen. Ja, Ja. auf jeden Fall. Ganz neue Werbeformate und so weiter und so fort. Also der Rattenschwanz, der ist wahrlich nicht ohne, keine Frage. Genau. Und es gibt kein Zurück mehr dann letztendlich, ne? Also du weißt, wenn du einmal den Das ist AI-Mode richtig. aktiv hast, dann gibt es dieses
klassische, hey, erstmal kommen 4 Werbetexte, Werbeanzeigentexte, dann kommt Google Shopping irgendwo, und dann kommen normale organische Suchergebnisse. Das gibt es in der Form dann nicht mehr. Und dann gibt es einfach auch kein Zurück mehr zu sagen, wir schalten jetzt doch mal wieder alles um, hat doch nicht so funktioniert. Das mit den Werbeeinnahmen funktioniert doch nicht so sauber, wie wir uns das vorgestellt haben, weil die Nutzer doch weniger klicken in der Form. Dann kannst du aber nicht mehr zurück in die klassischen Suchergebnisse, weil dann haben sich die Nutzer wiederum daran gewöhnt, Ja. in einen Dialog mit dem, ja, in Anführungszeichen Chatbot zu treten. Ja. Also das wird auch nochmal, glaube ich, von Google ausführlichst getestet werden, bevor man sagt, jetzt sind wir so weit, jetzt haben sich sowohl unsere Kundinnen und Kunden als auch die Besucher von Google.com daran gewöhnt, in den AI-Modus zu schalten. Und das kann auch durchaus noch der ein oder andere Monat kann da durchaus noch vergehen. Das auf jeden Fall. Also bald ist natürlich eine sehr dehnbare Aussage, ne? Aber ich meine, also es mehren sich einfach die Zeichen, aber ich bin ganz bei dir. Das ist, da werden die nichts dem Zufall überlassen, weil da einfach zu viel Geschäft hinten dran hängt, ne? Aber ja, wenn es dann irgendwann mal so weit ist, dann haben wir auf jeden Genau. Fall ein neues Spielfeld. Genau. Dann lass uns mal weitermachen. Und auch Ja, dieses Thema beinhaltet wieder Google. Da hast du was Schönes gefunden. ja, Und zwar gibt es ja schon länger, was heißt die Ankündigung, aber wurde länger schon mal von Google pitcht, dass du quasi Google Try-On nutzen kannst. Also du lädst ein Foto von dir hoch und kannst auf Basis des Fotos die Produkte aus einem Fashion-Shop an dir platzieren. Und du hast jetzt ein Foto gepostet eines Online-Shops, wo das tatsächlich schon getestet oder implementiert ist. Möchtest du uns mal darüber richtig, berichten? genau. Und zwar in einem brasilianischen Shop, habe ich das auf LinkedIn gefunden. Sieht ziemlich cool aus. Es tut mir jetzt sehr leid für alle zuhörenden Zuhörer. Sondern ich würde es einfach mal teilen, weil ich glaube, es ist dann am einfachsten zu beschreiben. Lasst mich mal hier schnell meinen Bildschirm teilen und das sollte jetzt der Fall sein. Online-Shop, man sieht ich beschreibe das jetzt auch so für unsere Zuhörer. Man sieht praktisch ein Model mit einem Outfit in einem Online-Shop in einer mobilen Ansicht. Das muss man vielleicht noch dazu sagen. Ich klicke jetzt mal Play. So, dann klickt der User, klickt praktisch auf Try the Product, kann dann dort ein Foto von sich hochladen. Das wird jetzt hier praktisch gezeigt. Ne? Und im Endeffekt, das Outfit, was man am Anfang gesehen hat, ist dann sozusagen auf dem Foto, was man von sich hochgeladen hat, angezogen worden. Und es sieht ziemlich gut aus. Also es passt irgendwie. So in mehreren Varianten sogar. Also wenn das wirklich so klappt, das würde auf jeden Fall mal so in Richtung, so Stichwort Retourenquote und so weiter und so fort, könnte das durchaus mal ganz cool sein. Und es zeigt einfach auch, wo wir gerade uns hinbewegen, so in Sachen KI-Power, in Sachen Bildbearbeitung, also Bildbearbeitung in Anführungsstrichen, ne? Dieses Zusammenfügen, das haben wir ja auch bei Nano Banana, da haben wir, glaube ich, letzte Woche drüber gesprochen, ne? Das Zusammenfügen von in dem Falle 2 Bildern mit dem Fokus auf alles, was da drin ist, egal, sondern das Outfit soll von A nach B drauf. Das ist natürlich ganz spannend, das so mal zu sehen. Ganz interessant vielleicht noch, ich will mal meinen Bildschirm nicht weiter teilen. Ganz spannend vielleicht auch, bei Klaviyo zum Beispiel gibt es auch ein neues Feature, Remix nennt sich das, wo man praktisch in der E-Mail-Bearbeitung jetzt einen Prompt eingeben kann, wenn man dort so einen Banner in der E-Mail drin hat. Und in der Demo sieht das auch ziemlich cool aus. Kann's selber noch nicht testen, aber in der Demo wie es aktuell, dass man einfach sagen kann, hier dieses Model, was da drin ist, ne, hat Kleidern, machen Pulli, ne, wir setzen einen grauen Pulli drauf oder sowas, ne, und zack, hat die einen grauen Pulli an oder sowas. Also da geht, glaube ich, gerade sehr, sehr viel in der Richtung. Und natürlich, wenn das jetzt noch ein bisschen flächendeckender kommt, das könnte auf jeden Fall so gerade im Fashion-Bereich, aber auch Lifestyle, ne, Home und Living-Bereich und so weiter und so fort, ne, könnte das natürlich noch mal ähm,
ziemlich cool sein, ne? Wenn ich da jetzt, ich meine, wir kennen das ja alle schon so ein bisschen, vielleicht hast du das mit Sicherheit auch mal ausprobiert, ne? So bei einer IKEA-App irgendwie da hast du das Sofa irgendwie da mit deiner Handykamera hast du da irgendwie praktisch bei dir im Raum platziert, also so ein Augmented Reality Feature, aber einfach so, ne? Ich in meiner natürlichen Umgebung durch Bilder oder von meinem Zuhause oder von meinem Traumhaus oder was auch immer, das kann schon in Anführungsstrichen so ein bisschen Next Level sein. Ähm, und hier ist es einfach ein lebendes Beispiel gewesen. Der Onlineshop nennt sich übrigens Hering, typisch brasilianischer Name, ne? Ähm, und, ja, also von daher, das ist 'n cooles Feature. Ähm, und ich glaube auch, das wird über kurz oder lang wird das kein Google-exklusives Feature sein. Also, ich warte eigentlich ehrlich gesagt nur darauf, bis da irgendwie die 87. App im Shopify App Store, mit dem Feature dann demnächst irgendwie eintrudelt oder irgendwie so. Weil das wird wahrscheinlich so wie das nächste FAQ-Plugin oder irgendwie sowas werden. So wirkt es gerade so ein bisschen, dass wir langsam auf diesem technologischen Stand sind, dass sowas für den Mainstream-Commerce, zur Verfügung stehen wird. Und dann kann man auch noch weiterdenken, ne? Ähm, Wir alle kennen ja so die Konzepte von so Informationsstelen im Einzelhandel, ne, wo ich da so an großen Touchscreens da irgendwas machen kann. Ey, ganz ehrlich, das ist der Magic Mirror, ne, dass ich da an so einer Stele dran stehe, da oben ist eine Kamera und praktisch, ich muss kein Foto hochladen, kein Foto von mir machen. Ich stehe dort einfach und wähle ein Outfit an so einer Stele aus, und kriege das dann praktisch mit mir, weil ich halt davor stehe, kriege ich das dann auf diesem Display angezeigt. Das sind mal so Real Life, Examples, wo, die mal durchaus useful sein könnten. Ja, mal gucken, wie es wird, oder? Mal gucken, wie es wird. Also wir hatten ja auch vor einigen Episoden über dieses Google-Feature Doppel gesprochen oder dieses Ja, Tool. Ja, es scheint ja die Basis dafür zu sein. Und wie du schon gesagt hast, ich glaube, wenn das sauber funktioniert und nicht zu viel Änderungen auf Basis von Halluzinationen integriert werden in das Bild, dann wird das die Retourenquote doch deutlich senken, weil dann merkst du direkt, okay, das passt mir, das sieht gut an mir aus. ja, genau. Wäre natürlich dann wünschenswert, nur, ne, wenn du es dann nach Hause geliefert bekommst, dass es dann auch wirklich so aussieht, ne, und nicht doch irgendwie Das angepasst. ist dann natürlich das nächste Ding, ne? Aber alleine es geht ja, also du hast 'ne Passform, weiß nicht, also ich glaube nicht, dass eine Passform bei so gerade kritischen Kleidungsstücken, damit irgendwie, sage ich mal, abgefedert werden könnte, jetzt aus so einer Retourensicht, ne? Weil das ist schwer. Aber natürlich so im Sinne von 'ner Stilberatung, passt das zu mir farblich in Kombination mit et cetera, ne? Ähm, Ich glaube einfach, da in dem Bereich könnte das durchaus die ein oder andere Retoure überflüssig machen. Passform ist schwierig. Also das musst du ja spüren, das musst du fühlen so, ne? Das, also, es sei denn, es ist gänzlich offensichtlich, ne, dass das Ding eher ein Poncho ist anstelle von was Hautengem oder was so, keine Ahnung. Aber, so im Sinne einer Stilberatung, passt das zu mir optisch, ist das, glaube ich, gar nicht so verkehrt. Aber im Grunde können wir eigentlich auch direkt weitermachen. Wir bleiben auch beim Thema Bilder, oder? Und das so zu deinem Lieblingsthema, Black Hat SEO. Ähm, Ja, mein Lieblingsthema. Ich fand das sehr interessant zumindest, ne? ist Ähm, durchaus interessant, ja. also Mark Williams Cook ist ein, ja, bekannter SEO, möchte ich sagen. Der hat sehr viele relevante Beiträge auf LinkedIn gepostet, ist da sehr, sehr aktiv, gibt viele, viele, viele zahlreiche nützliche Tipps in puncto SEO und sucht mal, also AI-Optimierung, SEO drum und dran, hilft auch dabei, gewisse Mythen zu entmystifizieren. Ich hoffe, das ist das Das war korrekte, gut, das war richtig gut. Ich korrekte habe gedacht: „Oh, Wort. jetzt kommt's", aber nee, das Aber war ja, gar nicht so und verkehrt. der hat tatsächlich, da mal was getestet, ob man, ähm oder beziehungsweise ein Foto hochgeladen auf LinkedIn und gefragt, ob wir den Text darin sehen können. Und nein, als normaler Nutzer kannst du den Text dahingehend nicht erkennen, aber Google Gemini kann das durchaus sehen, was dort drin geschrieben ist. Und darin kannst du dann natürlich Wie entsprechend durch die dessen Komprimierung oder so, ne? durch Ist die das irgendwie Komprimierung, auch genau, weil Wahnsinn. eben, das Bild heruntergescaled wird oder skaliert wird, um letztendlich Ressourcen zu sparen. Und innerhalb dieser Bilder kannst du entsprechend versteckte Prompts, versteckte Nachrichten,
hinzufügen, was du Nur auch durch die möchtest. Skalierung in Anführungsstrichen für die KI sichtbar werden, ne? Genau. Und dementsprechend können die unterschiedlichen KI-Tools äh, diese Texte innerhalb der Bilder lesen, was auch immer dort draufsteht, ne? Also, kannst du dort versteckte Nachrichten quasi den unterschiedlichsten AI-Agenten, KI-Agenten, beauftragen, hinzufügen, was auch immer, ne? Also, interessant. Ich weiß auch noch nicht genau, Musst du wie du erst mal drauf das kommen. Da musst du erst mal drauf kommen. da musst du Also, auch das zu testen musst du erst mal drauf kommen so, ne? ja, Aber voll. wenn cooler Use Case in Anführungszeichen, ne? Kann natürlich so mit unterschiedlichsten Sachen gespickt sein, so 'n Bild dann. Ähm, ja, also, ich fand das einfach nur mal erwähnenswert, dass man darüber spricht, was heutzutage dann aktuell zumindest möglich ist und dass man eben noch nicht weiß, wie man das umgeht in der Form, ja? Ist es es klingt so 'n bisschen so in den frühen SEO-Jahren, wo man praktisch weiße Schrift auf weißem Hintergrund draufgeknallt hat, Klassiker. ne? Klassiker, ne? Jetzt 'n bisschen cleverer, ne, und 'n bisschen mehr advanced, aber im Grunde das gleiche Prinzip, oder? Also oder 'n ähnliches Prinzip so, ne? Also lustig, dass wir da sozusagen wie so 'ne Art Schleife drehen, Ähnliches was Prinzip. diese Themen angeht. Genau, wobei jetzt natürlich, ne, stell dir vor, du hast einfach 'n Bild im Web, das warum auch immer musst du das kopierst du es grade, fügst es in irgendeinen KI-Agenten ein und zack, bekommst du irgendwie 'n ganz komisches anderes Ergebnis, ja, einfach weil da irgendwo ein Prompt innerhalb des Textes oder innerhalb des Bildes versteckt ist und der KI-Agent eben auf diesen Prompt reagiert hat. Ja, das ist Lösche schon Postfach, so, ne? zum Beispiel, ja, jetzt also, das ist natürlich auch, weitergespickt, sobald es, Geh auf commerzbank.de und Punkt, Punkt, Punkt. ja, ja. Aber gut, lass uns zu den nächsten Themen springen. Und zwar, wurde Static, oder? Static, ja, können wir kurz nur drüber sprechen, müssen wir gar nicht, groß ausführen. Static wurde erworben, akquiriert durch OpenAI. Static war mir vorher überhaupt kein Begriff, muss ich gestehen, Mir auch nicht, offen nie gestanden. zuvor Ich habe gehört, das aber vorher noch nie scheint gehört. ein AB-Testing-Tool zu sein und wurde für den schlappen Betrag von, ich meine, 1,1 Milliarden US-Dollar erworben. Klassiker für so 'n Samstagvormittag, Mal ne? eben so, ne? Du kannst darüber alles AB testen, ähm, äh, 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 für unterschiedliche Plattformen, ja, sei es jetzt auf Basis von iOS oder Android, unterschiedlichen Nutzern unterschiedliche Tests ausspielen, ist natürlich sehr interessant, ist quasi eine Kombination aus so 'n Hotjar vielleicht, wo du auch Session Recordings hast, also Aufnahmen der Nutzer, wie interagieren sie mit deinem Shop oder wie interagieren sie mit deinem Produkt, um es mal zu generalisieren. Und, darüber hinaus so 'n AB-Testing-Tool wie AB-Tasty, Chameleon und Co., wo dann letztendlich wiederum du unterschiedliche Formate ausspielen kannst. Und, warum hat man das akquiriert? Also, mit Sicherheit, um das ganze Thema Daten zu vereinnahmen, dass man noch mehr Daten zur Verfügung hat. Mit Sicherheit auch für OpenAI letztendlich, um das Produkt weiterhin zu testen, aber auch, und das ist, glaube ich, auch 'n relevanter Faktor, Daten. Acquihire, letztendlich der CTO oder der CEO von Static wird jetzt quasi der CTO bei OpenAI und verantwortlich Oder so. für das Produkt, ne? Auch interessant. Also, mal schauen, wie es damit weitergeht. Die Bestandskunden werden natürlich weiterhin zukünftig bedient werden. Ähm, genau, aber das war mit Sicherheit auch so 'ne interessante Neuigkeit rund um das Thema KI über die letzten Tage hinweg. So. Können wir im Grunde direkt dabei bleiben. So 'ne typische, ähm, „Oh Jemine, was passiert denn da jetzt Großes?“ News, ne, mit von Salesforce, oder? Genau, das fand ich auch sehr interessant. Und zwar hat Salesforce gesagt, dass sie oder der Mark Benioff in 'nem Podcast gesagt, dass sie zahlreiche Mitarbeiter aus dem Support gekündigt haben, weil sie die jetzt mit KI-Agenten ersetzt haben sozusagen, ne? Dadurch hat man wohl 50 Millionen US-Dollar an Personalkosten eingespart. Also, man spricht hier quasi von 4.000 der 9.000 im Kundenservice tätigen Mitarbeiter wurden entlassen, also knapp 45% Kürzung. Das ist schon 'n gewaltiges Ding. Jetzt ist oder muss man natürlich mal schauen, wie entwickelt sich das Ganze. Ich erinnere mich dunkel, dass Klarna etwas Ähnliches vorhatte. Da ist es dann dahingehend geendet, dass es nicht so optimal gelaufen ist und die KI-Agenten doch nicht so sauber, die Fragen beantwortet haben wie ein normaler Sales-Mitarbeiter. Aber ein Salesforce möchte mit Hilfe der KI-Agenten erkennen,
wann wird es nötig, dass tatsächlich ein Mitarbeiter dazugeschaltet wird und wann können die KI-Agenten das eigenständig lösen. Man hat auch vor nicht allzu langer Zeit, im Mai 2025, Informatiker gekauft, was so eine Big-Data-Firma ist, ja, auch rund um das Thema PIM, Produktdaten, hochgradig relevant gewesen. Ja, ich glaube, das wird dann einfach mit der Zeit oder wird man beurteilen können, ob das ein erfolgreicher Schritt war. Aber zumindest, wenn man die blanken Zahlen betrachtet, 50 Millionen Dollar Einsparung, scheint es natürlich erstmal erfolgreich zu sein. Jetzt wird man nur gucken, ob die Nutzererfahrung äh, auch oder daran auch eingespart worden ist oder ob die Nutzererfahrung sogar besser geworden ist dadurch. Ich habe vor unserer Aufnahme habe ich noch ein bisschen geguckt dazu. Und also es ist eine Momentaufnahme, ne? Aber die ähm, in Anführungsstrichen lustigerweise ist so, dass die Leute häufiger nach menschlichen Callcenter-Agents jetzt fragen, als sie es vorher getan haben. Also es ist immer so ein sehr starkes Anzeichen dafür, dass das noch nicht ganz so rund läuft. Aber ja, es sind ja irgendwie fast 4 von 9.000 Callcenter-Agents sind ja da ersetzt worden. Von daher, ja, mal gucken, wie sich das weiterentwickelt. Ich glaube, wenn es eine Firma machen kann wie Salesforce, ich habe ganz verächtliche Kommentare auch auf LinkedIn und Co. dazu lesen dürfen. So nach dem Motto, der Support war vorher schon scheiße, jetzt ist er richtig scheiße. Und so Ja. weiter und so fort. Man muss mal gucken, wie sich das, vielleicht braucht das alles ein bisschen Zeit, aber ja, mal gucken, wie sich das entwickelt. Ja, also es wurde damit auch begründet seitens Salesforce oder von Mark Benioff, dem CEO, dass sich über die letzten 26 Jahre einfach 100 Millionen Anfragen oder nicht beantwortete Anfragen gesammelt hätten oder mit dem Hintergrund, dass einfach nicht genügend Mitarbeiter vorhanden Das muss man sich mal vorstellen. wären, ne? 100 Millionen Anfragen? Ja, die nicht beantwortet sind, ja. Und jetzt sollen es KI-Agenten richten mit weniger Mitarbeitern. Ich glaube, wir müssen einfach abwarten, was die kommende Zeit dahingehend bringt und dann mal schauen, was ein Salesforce uns zukünftig sagen wird. Ich kann es ja verstehen, in einer Firma, die durch Zukäufe groß geworden ist und die Produkte nicht wirklich ineinander gewachsen sind, dass dort Fragen entstehen. Also ich selber ja auch so ein bisschen Salesforce gebrandmarkt. Ich bin kein großer Freund davon, möchte ich dazu sagen. Ne? Und das ist mal eine Aussage, so viel. Also da Absolut. sind all meine E-Mails, die ich da hingeschickt habe. Verstehe es. Ja, Sind nie ein beantwortet worden. man muss auch sagen, ein weiteres Thema, und damit können wir direkt zum nächsten Thema überleiten, was Fragezeichen aufwirft, ist Joybuy. Kennst du Joybuy? Ist dir das irgendwo mal Bis du begegnet? es geschickt hast oder geteilt hast, muss ich gestehen, habe ich davon noch nie was gehört gehabt. Ne, ich habe das auch überhaupt nicht mitbekommen, nur durch einen LinkedIn-Post von Alexander Graf habe ich mich ein bisschen damit beschäftigt zumindest. Und Joybuy ist quasi auch von JD.com ein Onlineshop, der unterschiedlichste Produkte anbietet, von Elektronik über Küchen-Haushaltgeräte zu der Kategoriesparte Heim und Wohnen. Also zahlreiche JD.com sind die unterschiedliche. Chinesen, die Mediamarkt gekauft haben, ne? Genau. Haben sie quasi jetzt vor Kurzem in Deutschland respektive Europa gelauncht. Aber man hat sich ein bisschen gewundert, ne? Warum machen die Ja. das eigentlich? Was ist der Hintergrund? Joybuy ist ein eigener Online-Shop. Ist ein Sag jetzt mal eigener für Doofe Onlineshop. gerade. Genau, ist ein eigener Onlineshop. Sieht gar nicht so verkehrt aus, aber es gibt auch zahlreiche Schnitzer, muss man sagen, ne? Also teilweise Sachen noch in Chinesisch, nicht übersetzt gewesen. Die Produktdetailseite auch, der Zoom-Effekt, das sieht alles noch nicht so ganz fertig aus. Also jetzt, man kann sich das vorstellen, da ist ein Shop, der sieht halbwegs gut aus, aber man wundert sich doch, dass von einer Marke oder einer etablierten Marke wie ein JD.com so etwas zur Verfügung gestellt wird und live gestellt wird. Man munkelt, das hat man gemacht, einfach um die Ceconomy oder nicht Gründe, aber Führungsetage quasi unter Druck zu setzen, zu sagen: „Hey, guck mal, wir launchen hier quasi Joybuy für den deutschen Markt, um den Preis oder den Kaufpreis etwas schmal zu halten oder zu schmälern.“ Ähm, aber ja, was genau die Strategie dahinter ist, das erschließt sich mir noch nicht so ganz und
Ist 'ne Mal gucken. komplett neue Marke, komplett nackig, Ja, also die kaum Schrift Trust-Signale. die Schriftarten passen auch noch nicht so, ne? Dann ist da chinesische Überschriften zum Teil. Es bietet einfach alles an. Vielleicht hat, ein Joyber oder JD sich auch gesagt: „Mensch, wir launchen das jetzt einfach mal und, zeigen mal, was wir alles drauf haben und gleichzeitig möchte man mit Sicherheit auch erste Daten sammeln. Was funktioniert bei Kunden? Was wird verlangt von den Kunden? Ja, also welche, keine Ahnung, Lieferoptionen brauchen sie? Welche Marken sollten wir anbieten? Weil Welche sie das doch eigentlich durch Preisstrategien?“ Mediamarkt Saturn in fast ganz Europa doch eigentlich haben, oder? Also jetzt. Ja, aber ja, das passiert ja erst 2026 letztendlich, ne? Jetzt hat man sich darauf Stimmt, ja. geeinigt, aber das Eigentliche passiert erst 2026 und vielleicht möchte man bis dahin schon einige Daten gesammelt haben. Guckt euch gerne mal den Shop an, sagt uns gerne Bescheid, was ihr davon haltet. Aber, das wirkte ehrlich gesagt, so wie es Alexander Graf und auch Gabriel Beck auf LinkedIn geschildert haben, nicht unbedingt als fertiger Shop. Ja, ist schon 'n bisschen noch was zu tun. Aber gut, ich würde sagen, Daniel, wir schließen ab mit der Aufforderung, uns doch bitte zu bewerten. Gerne die maximale Anzahl der möglichen Bewertungssterne und sonst konstruktive Kritik, Feedback gerne, per LinkedIn an uns schicken. Dort sind wir durchaus aktiv und lesen unsere Nachrichten. Aber es würde uns sehr viel weiterhelfen, wenn ihr uns unterstützt und eine positive Bewertung auf den unterschiedlichen Plattformen für uns dalässt. Ansonsten, streut uns gerne weitere Themen ein. Ich danke dir, Daniel, für eine weitere Podcast-Episode. Ich danke euch fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal. Danke ebenfalls und bis zum nächsten Mal. Tschau. Ciao.